Herzlich willkommen zurück zu Kenshi. Es hat ein paar Updates gegeben. Also zuerst hat es mal Updates gegeben. Ich bin da gewesen, am Schlafen das letzte Mal. Und das sind alles voll Kannibalen, sind wieder respawned, weil ich musste das Game importieren. Dann ist das die ganze Zeit abgestürzt. Dann hat es wieder neue Updates gegeben. Ich bin wieder daher gerannt und gesehen irgendwie. Ah doch, es hat. Ich sehe da ein paar Kannibalen. Ich möchte es eigentlich wieder rauslocken. Wäre mir am allerliebsten. Mal schauen, was wir da machen können. Was neu ist, unter anderem eben Bugfixes, jenste Bugfix. Und was auch neu ist, man kann splinten. Also sprich, vorher ist er langsam gehumpelt, jetzt humpelt er schnell, weil er da gestützt ist. Für das, ich zeige euch mal meine Heilerin. Sie hat die normalen First Aid Kits, Basic, Advanced und jetzt eben noch Splint Kit. That can be used again, bla bla bla. Medic Skills, bla bla bla. Je besser ich im Medizinischen bin, sie ist eben meine Medizinerin, so im Vergleich zu den anderen. Also er ist auch ein Field Medic gewesen, wo ich sie angestellt habe. So im Vergleich zu denen. Sogar viel besser als der Sefi, der Exitus. Dann kann sie das einfach, oder? Und wenn jetzt einer einen kaputten Arm hat, ich habe jetzt eben irgendwie gerade keinen. Ich glaube, sie selber kann sich jetzt nicht splinten. Kann man das splinten? Nein, auch nicht. Weil die Chest braucht man ja nicht unbedingt. Also, weißt du, was ich meine? Zum Kämpfen. So. Exitus. Geh mal Attention pullen, sozusagen. Haben sie mich noch nicht gesehen? Jetzt haben sie mich gesehen. So. Mal schauen, wenn wir mit ihnen reden. Nope. Ich würde sagen, nicht. Und zack, zack. Wäre schade, wenn jetzt gerade rote Zahlen würden auftauchen, aber jetzt kommt der Rest dann auch noch. Schade, da sind die roten Zahlen. He? Was ist mit euch? Ah ja, die habe ich auf Blocken gestellt, stimmt. Weil sie krass verletzt sind und andererseits. Ja, Blocken müssen sie eben schon üben, weißt du. Gehen gleich ein bisschen näher. Einfach aus Prinzip. Einerseits zum Attention auf sich ziehen und andererseits zum Blocken üben. Ja, Blocken üben, gell? Wo ist der Sefi? Ich schaue ihm gerne zu beim Kämpfen. Ah, der Sefi, der Exitus natürlich. Zack. Hey, er ist so gut. Schlägt jeden einen und rennt weiter auf den nächsten los. Irgendwie ist es schneller geworden, das ganze Spiel. Es ist flüssiger. Nein, ich muss sagen, das ist ein Alpha-Spiel, das sich so gelohnt hat, als ich es gekauft habe. Es ist 3000 Mal besser geworden. Die geben sich wirklich Mühe, sie fühlen ihr Spiel. Mal, ich bin begeistert, immer noch. Zack! Er ist schon ein starker Kaib. Darum hat er auch die Rüstungen hat er verdient. Die, die wir das letzte Mal aufgelesen haben, habe ich natürlich nicht mehr. Ich musste noch einen anderen Safe, wo ich draussen war, laden. Ich kann es nicht riskieren, dass wieder alles kaputt geht, wenn ich da gerade reinspawne. Darum bin ich auch mit Freude nochmal da, zum. Ah, schau das. Sie ist am Üben. Darum bin ich mit Freude nochmal da, dass ich das nochmal kann üben kann, sozusagen, weißt, dass das wieder raufgeht. Barrett, komm, das ist deine. Willst du nicht? Schade. Cool. Was ist da los? Sephi, Cloud und Genesis. Ah, ist noch einer am Zusammenschlagen. Hm? So, also. Team Soldier, fertig. Kommt mal da hin, bitte. Dann Ich kann noch die Aerith gerade verarzten. Warcraft Workers, ja, denen geht es gar nicht gut. Sie sind verhungern, aber sie sind selber schuld. Ich habe ihnen alles gegeben, was sie gebraucht haben. Sie haben nichts daraus gemacht. Klar, ich habe nicht so viel Zeit investiert wie bei denen. Aber es ist einfach auch eine scheiß Stadt gewesen, an einem scheiß Ort. Das ist alles mein Fehler. Und ja. Aha, ist der Exodus noch nicht fertig verarztet? Ist gut, können wir. Es wird schon gut sein. Also, schaut mal. Jetzt tue ich mit denen wieder herliegen probieren. Wenn das noch geht. Not your bed. Okay, dann müssen wir das anders machen. Und zwar kommen alle mal dahin, es ist gerade einfacher. Du lupfst ihn auf und steckst ihn einfach gewaltsam in das Bett. So geht's nämlich immer. So. Ist doch eine gute Idee, oder? So. Sefi bleibt da. Ihr geht da über, bitte. Red 13, ja. Du kannst schon mal da reinschauen. Also das mache ich jetzt, ja, das mache ich offscreen. Ich tue sie neu ausrüsten. Ah, schau, da rennt nicht rein. Ja, das ist mir jetzt gleich. Ah nein, dann stehen wieder alle auf, gell? So. Ja, Lupfen auf. Willst du zuerst die Frau auf den Rücken nehmen? Kannst du auch. Ist mir auch recht. So. Noch der letzte. Sehr schön, die heilen schon mal. Er ist nicht sehr verletzt, das heisst... Aber ihn müsste ich auch rasch rein tun, in ein Bett stopfen. Du. Was bist du da am machen? Leute heilen, hä? Also, du gehst ihn rasch töten. Du suchst dir ein Bett da vorne. Ah, schau, da läuft auch wieder einer rum. Ist gut, hast du ihn verwünscht? Sehr schön hast du das gemacht. Gut, du hast ihn auch verwünscht. Sehr schön, I like. Jetzt lade ich vom Exitus das Bett. Er erzählt dir noch eine gute Nachtgeschichte. Eine vom starken Sephiroth, wie gut er ist. So, jetzt gehen wir uns grad wieder. Ich möchte da wenigstens den Exitus neu ausrüsten und je nachdem, wahrscheinlich noch den Sephiroth, je nachdem. Bis grad. Okay. Ich habe die drei, die noch keine neue Ausrüstungen haben. Dann haben wir als nächstes unseren Sephiroth. Er hat den Hut vom Exitus geerbt. Eine super tolle neue Hose. Er hat Assassin's Rags. Man sieht seine Muskeln. Ja, mal. Sieht doch schon mal nicht schlecht aus. Dann haben wir Angeal. Er ist der strahlend weiße Ritter. Alles ein bisschen in hellen Tönen gehalten, mit seinem riesen Schwert auf dem Rücken. Die Musik macht auch mehr mit, finde ich. Ich höre immer wieder so geile Geräusche. Auch der Genesis hat so einen weißen Panzer an. Hat aber noch so blöde Kusari Tsukin, also... Naja, ich muss... Sorry, Genesis. Der Cloud hat schon eine bessere Maske, finde ich. Sieht nicht schlecht aus, oder? Plus hat er richtig harten Panzer bekommen. Auch nicht schlecht. Unsere Aerith hat auch so Assassin's Rags bekommen. Einfach, dass sie noch schnell kann rennen und heilen. Und last but not least... Ah nein, sorry, zuerst Barret. Ich sag Barret, weil eigentlich ist sie ja Frau, aber im Game ist sie ein Mann. Extrem langsam, weil neuer Helm, der 5 Kilo ist, und so eine 2 Kilo Rüstung. Im Vergleich zu Cloud, seine Rüstung wäre 18 Kilo. Und weil er schon so ein riesiges Schwert hat, mal so ein Nicht ein Schwert, ein Streitkolben. Habe mir überlegt, ob ich es gleich ihm soll geben. Einfach aus dem Prinzip der Tank. Der schwere motherfucking Tank. Komm, das machen wir. Trade mit ihm rasch Rüstungen, bitte. Er ist jetzt schon sehr langsam. Das wird jetzt noch schlimmer werden. Mag wirklich nicht mehr, schau das an. Waddle, waddle, waddle. Er mag nicht mehr, nein. Dafür wird er sau stark, musst du nur schauen. Er ist schon fast stärker. Und last but not least, unser Exitus. Auch er hat Ninja Assassin's Rags. Er hat einen super geilen Samurai-Helm, gestohlen vom Cannibal Chief. Er hat Chainmail an und er hat neue Cargo Pants und neue Stiefel. Was ist das? Getrockneten Fisch hat er auch dabei. Okay. So. Wir sind geheilt. Wir sind fit. Wir sind im Cannibal Village. Wir gehen endlich weiter. Ich möchte schauen, was da auf der Insel ist. Ob da wieder Leviathane sind. Wir wissen jetzt ganz genau, wem wir dürfen folgen. Nämlich immer am Barrett. Und bis jetzt hat's noch keine Lags wirklich gegeben. Ich find's herrlich, wie sie das haben können fixen. Ist noch jemand am Blocken? Ja. Auch das Blocken nehme ich weg. Mal schauen, wie das aussieht. He? Bist du am Folgen? Ja, bist du. Okay, das Team ist unterwegs. Mit der Stärke von Barrett werden sie immer schneller werden. Mal schauen, was wir so finden. Oh, dort vorne. Was ist das dort? Da sehe ich doch schon etwas. Da. Irgendein Gebäude. Leider wird's jetzt Nacht, das habe ich nicht so gern, aber ich kann's auch nicht ändern. Creepy, creepy. Ich melde mich sonst wieder, wenn etwas passiert. Egal, ob ich angegriffen werde, ob irgendwelche Tiere kommen. Discovered Village, da oben. Die Ruinen habe ich, glaube ich, eben nicht gefunden das letzte Mal. Oder habe ich es gefunden? Ich weiß es nicht mehr. Soll ich recht umdrehen? Nein, ist egal. Wir müssen jetzt auf dem Weg dort führen. Dort kommt auch so ein Gebäude. Ich weiss jetzt halt gar nicht, ob die Einstellung vom Sound her, ob es so passt. Ich habe das nicht mehr getestet. Im Moment ist es ruhig. Die Iron Trail. Ist das echt das da gemeint? Ich kann's nicht sagen. Mal schauen. He? Auf jeden Fall sind wir nicht an der Küste der Leviathane. Noch nicht zumindest. Vielleicht fährt sie da wieder an. Aber im Moment nicht. So. Wir sehen uns sonst nachher wieder, wenn es entweder ein bisschen heller wird oder wenn etwas passiert. He? Bis grad. Wir sind im Gebiet von der Purple Sands. Man weiss auch wieso. Steigen da grad so eine Schlucht runter. Der Red 13 hat ein bisschen Problem. Findet seinen Weg aber schon. Ich habe vorhin noch so zwei kaputte Metallspinnen gefunden. Jetzt mal schauen, ob sich das wiederholt oder ob wir da irgendetwas sehen. Auf jeden Fall die Purple Sands, das sind mühsame Winde. Loading, das ist schon mal gut, denke ich. Kommst du? Ja, er hat's geschafft, das ist gut. Wir sind fast da. Läuft mal ein bisschen schneller, ich sehe sowieso nichts. Ratatatatata. Crazy, hä? Voll der Sandsturm. Und die Schluchten überall. Ha. Geil. Da ist schon wieder so eine. Aber ich habe das Gefühl, die sind entweder verbuggt oder kaputt, weil ich kann nicht agieren mit denen. Ich kann es nicht angreifen, sie greifen mich nicht an. Vielleicht sind sie einfach auch wirklich kaputt gegangen, wer weiß. Auf dem Heimweg werden wir es dann sehen, ob sie einfach verbuggt sind, oder? Okay. Jetzt sind wir eigentlich da. Sehe ich da irgendetwas Spannendes gerade? Nein. Bis auf den stinkig, grusig. Oh! Das ist ja das Gebäude von vorher. Ich will auf jeden Fall mal dort her. Mal schauen, können wir einfach so her, wenn ich da anklicke. Ah, wir sind am Schwimmen. Was zur Hölle? Nein, sicher nicht. Folgen alle ihm. Und Sie, Herr Barrett, führen uns bitte einfach mal da rauf. Also, wir sehen uns wieder, wenn ich dort oben bin. He? So. Discovered Ruin. Okay. Dort gehen wir auch noch her. Jetzt da oben angekommen. Und das ist nicht das Einzige. Und das sieht ehrlich gesagt aus wie so ein Raumschiff. Ich kann nicht sagen, woher das stammt. Oder ob wir irgendetwas mit dem machen können. Ich habe keine Ahnung. Das können wir vielleicht genauer anschauen. Das sieht auch so aus, als ob es etwas hat da. Oh! Was sind ihr? Shrieking Bandits. Okay. Wir sagen, wir kommen den Kampf über. Da haben sie mich nicht gesehen. Ja, mal wahrscheinlich schon. Ja, die haben mich gesehen. Gritsch, ja, wow. Talk to attack. Ja, unprovoked, sie schreien mich an. Also so unprovoziert sind wir ja nicht. Ich möchte noch geschwind Attack all, sonst gehen sie nur auf den los. Das ist dann blöd. Ja, jetzt schlägeln wir mal. Und zwar mit der neuen Ausrüstung. Was ist los? Aha. Back way slowly. Schon spät. Bam! Also schaut mal. Der Exitus. Er hat da plus 5 Combat Skill von diesem huren Teil. Dafür da minus 3. Und da minus 1. Schlussendlich hat er nur noch plus 2. Plus 1. Also. Jetzt gerade wegen Katana ist plus 8 und minus 6. Darum jetzt sieht das so aus bei seinen Zahlen. Oh du. Zack. Der Kampf läuft nicht schlecht für mich, würde ich sagen. Da will jemand flüchten. Aber wegen dem Blut bricht sie zusammen. Cloud hat es verwünscht. Und Tifa. Das haben wir fast noch gedacht. Ist okay, sie sterben noch nicht gerade. Extus verteidigt sich gut. Tu mal einen Moment blocken, bis die anderen Zeit haben. Okay, nein, der Kampf läuft nicht mehr so gut. Ich muss zuerst die dezimieren. Ei, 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 das wird ein bisschen schwierig. Komm schon, ein Schiel! Ich weiss, die neue Ausrüstung ist noch nicht so gut. Also, du bist noch nicht trainiert auf die, aber es sollte schon klappen. Sephiroth, du musst voll stechen und hauen, ich sag das. Okay, hat wieder einen weggenommen vom Exitus seine 5. 6. Jetzt nochmal einen. Okay. Exitus, du schlägst auch wieder mit. Es sind nämlich nur noch 3 um dich herum. Und du hast Hilfe. Nice! Er geht ihm helfen. Ja, das sind die letzten 2. Sehr gut haben die das gemacht, liebe Leute. Sehr gut. Er ist der erfahrenste Medic, darum werde ich ihn jetzt brauchen. Kommt bitte alle zusammen. Falls noch einer aufsteht, müsst ihr dem nochmal Gutzi geben. Der eine oder andere könnte noch aufstehen. Viele sind aber wirklich am Sterben. Geil. Sorry, aber es ist geil. Weißt du, was du? Tun doch alle einfach ein bisschen medizinieren. Und steht sie wieder auf. Sie brauche ich unbedingt möglichst schnell. Wegen dem Splint Kit. Dann noch ein bisschen vorwärts spulen. Schau sie da an. Wuhu! Oh! Freche Keib! So, das kannst du haben. Unconscious für 450. Und noch der Blutverlust. Und noch Chest. Ja. Das ist sowas von tot, ich sage es euch. Ein Shield und medizinieren. Leck, sind wir wieder angeschlagen. Oh, Tifa steht. Oh! Der andere steht auch. Guter Schlag, Exodus, guter Schlag. Er blockt einfach alles, schau das an. Wie gut sind die eigentlich gewesen? 19? Ja, doch, also meine Leute können langsam was. Schaut das mal an. Hey. Die sind alle recht stark gewesen. Also wenn wir jetzt da auf Level 1 oder so durch wären. Pfff. Alle mediziniert. Sehr gut. Dann, tu doch noch Splinten. Schau jetzt. Es sieht nicht anders aus. Genau, gut abgewehrt. Ach, come on. Muss das sein? Haut's mir einfach wieder... Also. Was sind wir gewesen? Beim Splinten. Schaut, jetzt ist das gesplintet. Hast du etwas zum Splinten? Ja, hast. Hast du etwas? Nein, du nicht. Du nicht? Du hast etwas zum Splinten, was? Aha. Bein und Arm. Mir gefällt das. Mir gefällt das wirklich. Es ist ein ganz geiles neues Update. Splint. Wie viel habe ich noch von meinem Splinter? Ja, genug. Jetzt lohnt sich das eben auch zum Machen. Ich habe nie gewusst, für was das ist. Es ist einfach... Das Item selber ist zwar drin gewesen, aber noch nicht gebraucht. Warte, warte, warte. Kannst du das jetzt bitte machen? Wieso geht's jetzt nicht? Ja, who cares? Pick sie ab. Du pickst ihn ab. Was ist los? Wo ist meine Tiefe? Pick up? Was ist das Problem? Ah ja, sein Arm ist verwundet, natürlich, Double. Aber er ist doch... Aha, warte mal. Okay, ich verstehe es in dem Fall gleich noch nicht ganz. Ich verstehe es noch nicht ganz, warum sie jetzt innen kann splinten. Wahrscheinlich, weil er unter 0 ist. Kann das sein? Nein, der ist auch unter 0. Ich verstehe es nicht. Ich will es nicht verstehen. Langsamste ist der Exitus. Follow him. Wir gehen zu dieser tollen Ruine. Ich hoffe, dass es dort besser gibt. Ist das die Ruine? Wahrscheinlich ist es eben die. So. Verwundet, aber lebendig. Gehen wir mal dorthin, wenn es kein Better hat. Wird der Sephiroth sein letztes Fabric herlegen. Und ich hoffe einfach, dass wir irgendwo Fabric finden. Früher oder später müssen wir ja etwas finden. Und sonst gehen wir dann da durch zurück. Und sonst gehen wir noch da schauen. Es ist nicht mehr viel. Wir haben eigentlich das meiste gesehen. Klar, da oben habe ich umgekehrt. Der Teil bleibt dann noch. Da sind wir jetzt noch nie gewesen. Aber man soll ja nicht alles am gleichen Tag machen. Ich will unbedingt wieder mal heim. Ich will go aufstocken mit Lebensmitteln. Ich will mein Zeug loswerden, das ich da mit dabei habe. Ich habe ja, das habe ich jetzt auch nicht gezeigt, aber ich habe jenste wertvolle Schwerter gestohlen, die ich dann in Blister Hills verkaufen kann. Was ich aber eher wird machen, ich gehe es einfach bei mir rein. So in die Stahlschmiede oder so. Ah, ich habe gemeint, ich habe mehr Zeugs dabei. Das eine Zeug ist halt noch da drinnen, 1007, 1007, oder? Das darf man nicht verkennen, das geldige Zeugs. Was ist das echt gsi? Die Lore fehlt mir noch ein bisschen, also was heisst Lore übersetzt? Ich kann es nicht sagen. Bedeutung ist Geschichte von früher. Ich weiss aber nicht genau, wie ich soll das übersetzen soll. Die Ursprungsgeschichte, echt. Es gibt so Bücher, oder wird Bücher geben, wo man herausfindet, was da früher passiert ist. Wahrscheinlich wirklich ein Krieg mit Maschinen und so. Okay. So wie es aussieht, hat es da wertvolle Sachen. Sephiroth. Du stellst dein Campingbett auf, bitte. Ah, nein. Ah, nein. Schade. Ich wollte doch dort. Ah, okay. Schau, da geht's aber schon. Jetzt gehen wir so nah wie möglich her. Ja, kommen alle da hin. Dann wird einer nach dem anderen da pennen, während der Exitus sich geht umschauen. So. Wer hat denn einen noch drauf? Ein Jill müsste sein, he? Put down. Okay. Er ist mir jetzt langsam, wenn er so verletzt ist. Geh du. Bist mir auch jetzt langsam. Nein, ich brauche den Exitus. Er ist am besten im Schlösser öffnen. Ich habe verschlossene Sachen gesehen. Wer ist denn jetzt am Pennen? Barret. Ja. Open to public. Post Ancient Workshop. Okay. Rauf kommen wir da hin. Plate Beating Station, Storage Armor Plate. Also wenn das Open to Public ist, könnte ich das eigentlich übernehmen und brauchen, oder? Battery Bank. Ich frage mich, woher der Power Dings kommt. 90% Lücke. Ancient Science Book. Nice! Das sind, glaub ich, eben die sehen neue so aus. He? Oh lala! Apropos wertvoll, hä? Ah ja, genau, das ist auch neu. Schaut, es geht nicht mehr unendlich Zeug rein. Ich kann nicht mehr meine 600 Brot drin lagern. Sondern eben nur noch so viel, wie es halt angeschrieben ist. 25 zum Teil. Ja. Und zum Teil halt auch weniger oder mehr. Ich kann es noch nicht auswendig. Ja. Komm. Komm. Halleluja! Was ist jetzt das echt? So. Ei, was habe ich denn alles dabei? Doch nicht normal. Was bin ich noch für ein Gierschlund? Mann, nee. Also. Hast du noch Platz drinnen? Ja, Führung. Sefi, ich brauche dich da. Also hätte ich nicht mal so eins. Die sind sau viel wert! 7000 motherfucking, was auch immer, das, wie heisst's, Money. Credits. Use to unlock advanced building research. Wieso kann ich es nicht brauchen? Ich weiss nicht, wieso ich es nicht kann brauchen. Das Essen brauche ich. Okay. Mach das noch auf und der Sefi schaut nachher mal rein. Du schaust da rein. Ah, das will ich nicht. Was hat's da drin? Ah, cool. Used to unlock. Ich frage mich einfach gerade, ob ich die dann brauche, zum Weiterkommen. Weißt du, da rein? Wo haben wir's? Tech. Zeig mal. AI Core. Engineering Research, da. Für das brauche ich's doch. Also. Jetzt weisst du es, Exitus. Danke, Exitus. Tu nicht so schwierig. Oh! Oh! Ich kann es nicht tragen, weil sie sind zu gross. Ah nein, ich kann sie in den Rucksack hinein tun. Okay. Okay. Geh mal da rüber. Da hat es eben nichts drin gehabt. Du gehst auch mal rüber. Leck, ist das geil. Schaut das einmal an. Grandios, oder? I love it. Hat's nicht. Du bist, glaub ich, auch nicht schlecht im Lockpicken, hä? Wow. Oh. Money. Money, money, money. I really like that. Electrical Workbench. Input, Output. Ja, für das braucht man ein bisschen Kupfer, hä? Okay. Noch die last... Oh, warte. Ja. Last Section. Da hat's nochmal... noch zwei Sachen. Da ist noch eine Small Box. Da hat sicher etwas drin, mal schauen. Fragment. What the fuck is that? Ich habe mich doch mal gefragt, was das ist. Ich weiß es noch. Ja, nein, er kann es eben nicht tragen, weil er ist der Sephiroth, weißt du? Der Sephiroth hat einfach nicht so eine Waffe. Ich muss ein bisschen umdisponieren, dass ich das alles kann mitnehmen kann. Zeig mal, wie sieht's aus? Ja, es sieht schon noch geil aus. Es könnte... Also komm, das ist seine neue Waffe. Ist sie überhaupt gut? 7 minus 5, ja. Wow, Blunt Damage 151. Mal du. Mal du. Nehmen wir. Gears. Brauche ich Gears? Ich brauche AI Core. Was ist das? Robotics Bench. Input, was muss ich nicht tun? Items available. Ja, ich habe halt noch keine Technik für das, gell? Da könnte ich jetzt ein bisschen etwas erforschen, aber... Nein, nein, wir lassen das. So, liebe Leute, ich muss mich leider verabschieden. Wir haben wieder einiges gemacht in dieser Episode. Ich tue mich da heilen aufs nächste Mal. Es ist noch einiges zum Heilen weg, also zum Wegheilen. Aber gute Sachen haben wir gefunden, hä? Sehr gute Sachen. So, schön nochmal abziehen. Geil. Also, wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Dexys 19 und das ist Kenji, meine Soldier-Truppe. Bis dann. Ciao, ciao.